Diese CD dient der Reinigung Deiner Chakren, Deiner Energieräden, löse Deine Blockaden und bringe Deine Chakren, Deine Energieräder, im harmonischen Gleichklang. Das Wurzelschakra, tauche nun in ein sattes, tiefes Rot. Alles um Dich herum versinkt in dem satten, tiefen Rot. Fühle Dich in dieses Rot hinein. Um Dich herum fühlst und spürst Du das satte, tiefe Rot. Unser Wurzelschakra steht für unser Urvertrauen, unser Selbstbewusstsein, unsere Lebensfreude. Unser Wurzelschakra fühlt sich in einem satten, tiefen Rot. Fühle in Dich hinein und fühle das Wurzelschakra unterhalb Deines Steißbeines. Fühle das Rot und fühle den Gleichklang der Schwingung Deines Wurzelschakras. Du spürst die Urkraft, das Selbstvertrauen, die Lebensfreude in Dich aufsteigen. Dein Nabelschakra oder auch Sexualchakra. Stelle Dir nun die Farbe Orange vor. Alles um Dich und in Dir ist in einem hellen, warmen Orange. Fühle die Wärme durch die Farbe Orange. Fühle die Wärme durch die Farbe Orange. Liegt eine Hand breit unter unserem Nabel. Es ist auch unser Gefühlschakra. All unsere Gefühle liegen in diesem Chakra. Unsere Kreativität, aber auch unsere Beziehungsfähigkeit. Alles wird von dem Nabelschakra gesteuert. Unser drittes Chakra des Solarplexes. Es liegt genau in Deiner Magengegend, dort, wo Deinen Magen spürst. Das Solarplexus strahlt die Farbe Sonnengelb aus. Alles um Dich herum und in Dir ist nun Sonnengelb. Das Solarplexus ist Deine Mitte. Fühle in diese Chakra hinein. Nimm dieses Sonnengelb in Dich auf und fühle es. Dieses Chakra steht für Deine Mitte. In der Mitte sein. In der Mitte sein. In sich sein. Mit seinen Gefühlen im Reinen sein. Das Herzchakra. Stelle Dir nun ein warmes, sattes und tiefes Grün vor. Um Dich herum taucht alles in dieses Grün. Nimm dieses Grün in Deiner Herzgegend auf. Denn genau in der Mitte Deiner Brust, wo auch das Herz sitzt, befindet sich das Herzchakra. Öffne es weit und nimm diese wunderbare Farbe Grün darin auf. Das Herzchakra steht für das Gefühl und für die Liebe, für die bedingungslose Liebe, das Kehlkopfchakra. Es sitzt total dort, wo Du Deine Stimme spürst. Ich stelle Dir nun ein sattes, tiefes Blau vor. Alles um Dich herum und in Dir taucht in dieses satte Blau. Dieses Blau wirkt auch beruhigend. Fühle dieses Blau und spüre in Dich hinein. Das Kehlkopfchakra steht für Deine Kommunikation, für Dein Reden, für Dein Handeln, und für Dein Tun, aber auch Deine Kreativität wird über das Kehlkopfchakra ausgedrückt. Das sechste Schakra, unser drittes Auge, das Sechste Schakra, unser drittes Auge. befindet sich genau auf unserer Stirn, zwischen unseren Augen. Stelle dir nun die Farbe Violett vor. Alles um dich herum und in dir erfüllt sich in einem tiefen Violett. Unser drittes Auge steht für unseren Verstand, für unsere Intuition, unsere Vorstellungskraft, unsere Fantasie. Fühle tief in dein drittes Auge hinein und spüre, wie es sich weit öffnet. Das siebte Chakra, dein Kronenchakra. Es befindet sich dort, wo du deinen Scheitel hast, oberhalb deines Kopfes. Fühle nun, wie sich ein helles, sanftes Weiß ausbreitet. Alles um dich herum und in dir erstrahlt. In diesem hellen, sanften Weiß. Nimm es einfach auf. Vielleicht wie ein helles Licht. Spüre nun dein Kronenchakra. Und fühle den harmonischen Gleichklang deines Kronenchakras. Fühle das helle Licht, das Weiß ausströmen. Und fühle nun, wie du mit deinem Kronenchakra Informationen deiner Seele aufnimmst. Je mehr du dein Kronenchakra öffnest, umso mehr Informationen nimmst du aus deiner Seele auf. Auf los deiner Seele auf die Seite. Und dann, wenn du mit deinem Kronenchakra öffnest, ein Kronenchakra, du bist so ein Kronenchakra. Du bist so ein Kronenchakra. Untertitelung. BR 2018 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 Untertitelung. BR 2018